Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum MacBook Air. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein MacBook Air komische Geräusche macht, kann das auf Staub oder Schmutz auf der Platine hindeuten. Diese Ablagerungen können die Funktion der Bauteile beeinträchtigen und im schlimmsten Fall zu ernsthaften Schäden führen, wenn sie nicht rechtzeitig behoben werden. Es ist wichtig, das Problem frühzeitig anzugehen, um Folgeschäden zu vermeiden. Für die Reinigung der Platine benötigst du einige Werkzeuge. Du brauchst einen sicheren Schraubendreher, einen Pinsel mit weichen Borsten, Isopropylalkohol, ein Mikrofasertuch und eine antistatische Pinzette. Zuerst solltest du dein MacBook Air sicher öffnen. Stelle sicher, dass es ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben an der Unterseite mit dem Schraubendreher und hebe vorsichtig das Gehäuse ab. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Nun schauen wir uns die Platine an. Die Geräusche können durch Staub angesammelten Schmutz in der Nähe des Lüfters oder der Kühlkörper verursacht werden. Lokalisieren den Lüfter und die Kühlkörper, um sicherzustellen, dass du die richtigen Bereiche reinigst. Verwende den Pinsel, um den groben Staub zu entfernen, und achte darauf, nicht zu stark zu drücken, damit du keine Bauteile beschädigst. Wenn du es für nötig hältst, kannst du Isopropylalkohol auf ein Mikrofasertuch auftragen und vorsichtig die Oberfläche der Platine abwischen. Denk daran, die antistatische Pinzette zu verwenden, um empfindliche Komponenten zu berühren. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die Platine gereinigt hast, setze alle Teile wieder zusammen und schließe das Gehäuse. Stelle sicher, dass alle Schrauben festsitzen und dass du keine Teile übrig gelassen hast. Schalte dein MacBook Air ein und überprüfe, ob die Geräusche verschwunden sind. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, solltest du regelmäßig den Staub in deinem Gerät entfernen und es an einem kühlen, trockenen Ort aufbewahren. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.